Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Teil unserer RoboCop-Serie, ihr Lieben. Und wir sind wieder zurück in der City. Murphy, are you on your way to see Dr. Blanche? Yes. Let us Yes. hope I will not be slowed down by another cheering crowd. So, the preparations for the election are in full swing, huh? Fortunately, I am just by the hotel. Good. Keep me posted. Der Wagen steht doch hier nicht richtig. Könnte man direkt mal... Oh, ja. Perfekt. Ja, habe ich genauso gesehen. Boom. Glaube ich, geht's so gut. Strafmandat ausgestellt. Also wir haben mal wieder ein Treffen mit der Blanche vor uns. Hier ist irgendwie Crime Scene mäßig. Okay. Also das sind auf jeden Fall zwei Leute, die hier eigentlich zu einer Gang gehören. Was ist mit denen? Die irgendwas zu erzählen? Nö. Die haben nichts zu erzählen. Dann gehen wir mal hier weiter. Also wir haben auf jeden Fall Blanches Treffen, ne? Das wissen wir. So, erstmal gucken, ob wir die offensichtlichen... Robo ist a dick? Ich glaub's wohl nicht. So. Ich glaube, ich werde mal eben Obwohl, wartet mal eben. Offensichtlich, dass hier was ist. Hey, Robo, could you help us? Aber Quite a natürlich. pickle. Aber natürlich. We have here a dead campaign manager from Mills's office. This case is urgent, but we can't get inside the vehicle to examine the corpse. Oh, For some reason, the car is electrified. Now that everyone's on strike, there's no one to take care of it, and I don't want to end up like a well-done steak. I am glad to be of help. na jetzt irgendein... And if you could look around for clues afterwards, you never can tell with the electricity. So, dann lass mal gerade schauen. Bulbs are burnt out. Something must have caused a short circuit. Kurzschluss. I assume a failure of the Magnavolt system. I will look into it. And if it wasn't for that, we'd have probably found the car on bricks and him in just his boxers. I wouldn't be so optimistic. Magnavolt is deactivated. It is now safe to investigate the car. Ah, great. But if you could take a look inside, just in case. Ja Gladly. klar, ich guck gerne. Was ist denn hier auf dem Beifahrersitz? Was ist das? Strange aus. So. Dann müssen wir halt von der Seite gucken. Ja, schauen wir mal, was There ist is denn an das? earring on the front seat. Ohrring, It'd be ah. helpful if we find out who it belongs to. Okay. Telefon in der Hand. The deceased is holding the phone. The last number dialed is described as the office. Was he calling his own office during the murder? Certainly worth checking. Also, sag mal, offensichtlich hat er ein Seil um den Hals, was schon mal dagegen spricht, dass das hier ein Zufall oder ein Unfall war. Aber, ja, so. The victim was strangled. The rope was tied with a sailor's knot. Not everyone can tie something like that. The phone, the earring, and a sailor's knot. That's something to go on. And the place itself is interesting. Less than 100 yards from the victim's office. I wonder why he stopped here. I will go to the office to see if the victim left a message. It's near the cinema on the 3rd floor. We need to finish here before we can join you. Okay. Were there any witnesses? There's that homeless guy across the street. He warned us about the current. He probably tried to steal something from the car. But it's hard to get anything out of him. His hand is fried, but he says he doesn't want an ambulance. Says he can't afford it. Hört sich an wie, kennt ihr Shameless? Bestimmt schon mal einer gesehen, die Serie. Weiter Why did geht's. OCP get involved in this case? Not following politics, huh? The guy was Mills' campaign manager. OCP will do anything to get Mills elected.
Yeah, if everyone hadn't been on strike, they would have brought the whole station down here. Why did you not join the strike? I owe Reed a favor. And you're too close to retirement to risk it. But there's nothing keeping you here, Officer O'Neill, apart from making my life less bearable. Well, somebody's gotta watch your clumsy ass. I will Hey. let you know if I find anything in that office. Natürlich lieb, ne, dass sie sich noch gegenseitig Grab a unterstützen. burger on the way. Not on my watch. Hey, I thought we were partners. So, also zum Büro geht's auch da hinten lang. Dann können wir ja weitergehen. Reden aber vorher nochmal mit dem Obdachlosen, ne? Like I told those cops, no ambulance. Just leave me be. You tried to rob a corpse. Now I am truly offended. Without me, these cops would have turned to ash. I should get a medal for it or something. You avoided death. Take it as a sign to change your life. Start by helping me with this investigation. Damn, are you a preacher in your spare time or something? We can talk. Just quit bugging me with your conversion bullshit. What do you know about that car? I know the guy who owns it. I mean, I knew him. He always stopped here to pick up this blonde gal. Real peach, I'm telling you. High class. Describe the woman. She likes jewelry, but she's not covered with it like a Christmas tree. She knows how to wear it. That much I can say. Welche Frau mag das nicht, ne? Welche Frau mag keine Juwelen? So, jetzt gucken wir mal. Dass die übereinander gestapelt sind, ist aber auch noch nicht der Fall gewesen, oder? Ja. Ganz kurz, ob wir hier noch Ziel. Also wenn wir irgendwas leuchten sehen, wissen wir eigentlich, es wird zu einer Mission gehören, ne? Das ist ja ein bisschen das Thema hier übereinander. Das ist sehr spannend. Also ich würde mal behaupten, das war nicht die ganze Zeit so. So, ich gehe noch einmal hier lang, bevor ich gleich weitergehe zur Mission. Der tut nichts Verbotenes, die tun auch nichts Verbotenes. Weil wir müssen ja schauen, dass wir wirklich alles immer einsammeln. Und den hatten wir schon mal dran wegen Alkohol in der Öffentlichkeit. Der sitzt auch immer noch am gleichen Platz, aber in unterschiedlichem Status. So, die Kiste hier hinten haben wir auch schon mal aufgeräumt oder abgeräumt. Alles gut. Okay. Dann gehen wir jetzt einfach mal zu dem Büro. Das ist ja auch noch eine Nebenmission, die wir sowieso vorher abschließen würden. Und dessen gucken wir natürlich immer mal, ob wir noch was auf dem Weg finden. Aber an sich haben wir da hinten jetzt was zu tun. Hier den Ort haben wir insofern abgeschlossen, als dass wir wissen, wir müssen jetzt zum Büro laufen. Wir können natürlich direkt hinlaufen oder wir schauen nochmal hier hinter. Ich meine, dass wir hier hinter letztes Mal richtig 2 Stück oder so gleich von den Strafmandaten hatten. Deswegen schaue ich gerade einfach mal Interesse halber. Da stand ein Wagen, wenn ihr euch erinnert. Und hier war auch irgendwas. Das ist diesmal nicht der Fall. Okay. Beiden stehen auch richtig. Der Wagen hier steht auch richtig. So, dann gehen wir mal hier rein. Wer hat Simon Page getötet? Der Wahlkampfhelfer von Mills? Ist er tot oder ist er am Schlafen? Er schläft. Okay. The long-awaited execution of the war criminal Ernesto de la Diego. Wird er dadurch nicht wach? In failure when his Hallo? military supporters, Red Ah. Red, staged a bloody protest. Ah. Ernesto was acquitted to prevent further bloodshed. Nee, der wird nicht wach, auch nicht schlecht. Dann gehen wir weiter, wenn der nicht mit uns reden möchte. Ich dachte vielleicht durchs Mikro. On, please. Damn. Okay. Okay, okay. Wir gehen mal weiter. So. Die kommt schon mal nicht in die Wohnung, oder? May I help you, officer?
I want to speak with someone from Simon Page's office. Then you're in the right place. Agatha Crane, Simon's assistant. But I'm afraid we have to wait for Mr. Page if we want to go in. Why? A keycard issue. I have to recode Sie them trägt every week because keine Mr. Page Diamanten, has ne? a thing about security. But sometimes newly encoded cards don't work. I call them unpredictable little things. They can ruin even the best schedule. Mr. Page was murdered last night. What? Oh God. That makes my schedule irrelevant. Were you or anyone else in the office yesterday after Mr. Page left? No. Mr. Page always stays late, and just the two of us work here. Just Allow me the to check two phones. of us. Mr. Page called the office during his murder. Of course. But first we need to get inside. Maybe you could help with the door. Also sie trägt keine Diamanten oder sowas, ne? Also ich glaube, in der Beschreibung hieß es ist eine Dame, die nicht viele Diamanten trägt, aber weiß, wie sie zu tragen ist. Oder zu tragen sind, eher so rum. Technik All calls Level go through my 6 phone. It's on the desk on the right. will ich gebraucht. Da geht's rein. You have no new messages. The phone on Mr. Page's to desk throw is away. connected to his I answering regularly machine. clean my workspace. It's the I only don't one in like this to be office. distracted by anything. Maybe he did not get a chance to record his message. Was Auffälliges, ne? Was wir jetzt hier noch reporten könnten, dann müssen wir doch weitergehen. Mal schauen hier. Wenn man von sich selber ein Bild beim Schreibtisch hängen hat. Did Mr. Page like to sail? It was one of his hobbies. I don't know who he sailed with, though. He kept me out of his private life. Stichpunkte Mills Rede. Die Botschaft, die es zu vermitteln gilt, Delta City ist die richtige Lösung. Old Detroit soll abstoßen wegen zu verwendender Adjektive beengt, schmutzig, alt, gefährlich, dunkel, Assoziation mit Kriminalität, Gefahr, Perspektivlosigkeit, die Idee von Delta City verkaufen, zu verwendende Adjektive sicher, geschützt, sauber, hell, besseres Leben, gute Zukunft, Hoffnung auf mehr, Mills mit Punkt 2 und Kuzak mit Punkt 1 in Verbindung bringen, hervorheben, dass Mills das Beste für die Einwohner will und Delta City dieses verkörpert. Gut, als Wahlkampfhelfer jetzt nicht ungewöhnlich, sich ein paar Notizen zu machen, ne? Also das ist durchaus gängig. Machen wir hier. Organ selling and other ideas for making money? The books were bought for show. Visitors don't look too closely, and making an impression is all that matters. Mr. Page's words. So, dann gucken wir uns mal den Schreibtisch an. Ja. Mr. Page's private schedule. Some of his meetings were so secret that he arranged them for himself. I didn't even know about them. Receipts for gifts that Mr. Page gave during business meetings. Mr. Page's computer. I don't have access to it. Ja, ich auch nicht. Erfolgreich. Wir brauchen das Passwort, ne? Did you find any leads? You know, perhaps you should check out Mayor Kuzak's team, as the death of Mr. Page plays into their hands. According to his schedule, Mr. Page often met with a person marked as G. In fact, they met yesterday. Oh God. Could he be the murderer? Do you know who that might be? As I said, Mr. Page had a thing about secrecy. I wasn't allowed to view his private schedule, so I don't know all the people listed there. What about his receipts? There was one for earrings. Who were they for? For Gloria. Oh God. Gloria. G. Gloria who? Gloria Lindbergh, from Kuzak's campaign office. Mr. Page wanted her to change sides. Do you know where she lives? It's just a short walk from here. An apartment opposite the basketball court. I don't know the exact address. Da waren wir ja gerade, ne? Da war ja der Unfall. Beziehungsweise der nicht so unwahrscheinlich, also nicht der, wie sagt man, es war ja kein zufälliger Unfall, sondern es war ja eher geplant und ein Mord.
We have a suspect. I am on my way to question her. In the office, there is an assistant of the deceased. I'll keep an eye on this place till you get back. Kurtz will be here in a minute. He just went to get us a couple burgers. Okay. Der Typ ist so geil hier, ne? Der immer noch da chillt. Okay. Also gegenüber vom Basketballcourt. Ich meine, das war da, wo der... Also, ich sage immer der Unfall, aber da, wo der Wagen stand, sagen wir es so. Ja, müssten wir da hinten eigentlich hin, ne? Zum Wohnhaus von Gloria Lindbergh gehen. Okay, dann gucken wir noch mal kurz hier auf der Straße nach... Ah, da ist doch was. Da links. Ein Strafmandat. Was ist hier? Your arguments against voting are baseless. As residents of this city, you have an obligation. Get lost, kiddo. I don't want them to unsuspend my sentence for beating up a snot like you. Okay. So, da links war auf jeden Fall was. Wir gucken noch mal ganz kurz hier. Aber okay. Erstmal hier links weiter. Hier ist auch gerade irgendwas los, ne? Ich wollte noch einmal hier hoch. Jetzt sieht aber nicht so aus, wenn wir hier fündig werden. Okay. Hätte ja sein können, ne? Einmal habe ich ja auf dem Dach was gefunden. Beim letzten Mal, als wir Strafmandate gesucht haben. So, gehen wir erstmal hier weiter. So, irgendwas ist hier los. If Mills wins, I'll have to close up the store. Was macht er mit seinen Händen? Bibidi babidi bu. Family Guy. So, dann gucken wir mal. Er macht nichts Verbotenes. Nee, Phase. Leute, wollt ihr mir nicht mal sagen, was hier los ist? Ja, von hier komme ich ja, ne? Von hier komme ich ja. What a surprise. Not everyone in the city would return a wallet. I'd be letting my father down if I didn't, sir. Daniel Your Briggs. father must be proud of you. Wir erinnern uns an den Jungen, der mit der Pistole hantiert hat. Gar nicht so lange her, ne? Das ist der Basketballcourt. Der Tatort ist aufgeräumt und... Darf der da stehen? Ja, der darf da stehen. Okay. In Amerika ist Parken, und ich war ja mal an der Westküste für 3 Wochen, tatsächlich echt ein Ding. Da muss man auf viele Dinge achten. Denn sonst wird man da sofort getowt. Was da so heißt, da wird man also festgemacht. So eine Kralle gibt es dann an die Reifen. Das ist sehr unschick, gerade in den großen Städten machen die dann damit natürlich ordentlich Money. So, wir haben noch ein bisschen T-Verbindung gefunden. Ein 14% Stück. Dann haben wir hier noch einen Nuke. Okay. Auch das wird natürlich nachher bewertet, ne? Also wie viele man von diesen Kisten gefunden hat. Also es ist übrigens auch ein Thema, das man immer mal sich anschauen sollte. Und ich habe ja schon mal gesagt, hier in diesen Schlauchleveln, die hier sind, da ist es eigentlich klar, ihr macht ja keinen Weg umsonst. Ja, wenn ihr irgendwo hochkommt, dann ist da meistens auch was. So wie hier. Ne? So, ich kann noch höher. Nein, kann ich nicht. Seht ihr, hier ist dann Schluss. Da ist dann bewusst eine Grenze vom Level drin. Dementsprechend macht es dann auch keinen Sinn, weiter zu suchen. So, dann gucken wir mal hier. Hola. Oh, ist ja da. Ausweise mal Are you nicht. Gloria Lindbergh from Mayor Cusack's office? So OCP is using less and less subtle methods to intimidate us. What do you want? I am here to ask
questions about Simon Page. He's my political opponent. I have nothing more to say about him. Mr. Page was murdered last night. Oh. Too bad for him. I kind of liked him. So, why are you here? We have reason to believe that you are involved. On what basis? A witness testified that you met with Mr. Page shortly before he died. I was supposed to, for business. But Simon called my office and canceled the meeting. The investigation demands that I search your apartment. If OCP wants to frame me, you probably won't back off anyway, so come on in. So. Dann schauen wir doch mal. Eine Flasche Wein. There was a man hiding under that shiny arm. I have a second glass if you want to loosen up. Da ist der zweite Ohrring. Is this a gift from Mr. Page? He gave them to me when we met. He was probably trying to buy his way into my favor. I lost the second one. Na klar. War in seinem Auto. I have a prescription for them. I can't fall asleep when I'm alone in bed. Q6-Rede, dann schauen wir mal, ob der das Gegenstück hat zu der anderen. Unser Leitbild rettet die Viertel. Was bedeutet Nachbarschaft im Viertel? Emotionen, die hervorgerufen werden sollen. Nostalgie, Solidarität, Heimeligkeit. Geschichte aus dem wahren Leben, Erinnerungen an den Geruch von frischem Brot aus der örtlichen Bäckerei, Nachbarschaftshilfe und Kinder, die sorglos auf der Straße spielen. Zweitens, OCP zerstört Nachbarschaften, Emotionen, die hervorgerufen werden sollen, Angst, Wut und Gefühle der Ungerechtigkeit, Geschichten aus dem wahren Leben. OCP lässt Kriminelle gewähren und ruiniert Gebäude, damit sie an Wert verlieren, wie meins. Nur Cusack kann die Viertel retten. Emotionen, die hervorgerufen werden sollen, Stolz, Wunsch nach Vergeltung, wir holen uns unser Viertel zurück. Anmerkung, man muss dafür sorgen, dass Cusack sich an das Drehbuch hält, anstatt aus dem Stegreif zu sprechen. Okay. Okay. So, der eine geht gern segeln und sie hat ein Bild von dem gleichen Ort. Waren die zusammen im Urlaub? Gleiches Boot. Sailing. Auf dem Segelboot, das er hat, wahrscheinlich. Do you like it, officer? Such strong hands can probably tie strong knots. Eigentlich reicht das ja schon, oder? So, am I under arrest? Maybe you want to cuff me? Sehr. Be careful what you wish for. According to Mr. Page's schedule, you met often. Too often for business meetings. That doesn't make me a murderer. Simon contacted me a month ago. He wanted me to join Mills's campaign office. We slept together a couple of times, and there was something electrifying about it. Secrecy, his connections with OCP, the consequences if we were found out. And we were. His assistant figured it out. She must have reported us, and OCP killed him. They were afraid he might give me Mills's campaign details. You claimed that Agatha Crane knew about your affair. Not only knew, but she blackmailed Simon. She's ambitious. She wanted to get a promotion out of it, but Simon fired her. When was Agatha fired? Maybe a week ago? You should talk to her, not me. I intend to do that. Please stay at our disposal. Missing you already. Okay. Also, die wir vorhin getroffen haben, die ist eigentlich schon gar nicht mehr angestellt gewesen für ihn, sondern schon seit einer Woche. O'Neill here. We have a problem. Locating her. But I can assure you she didn't leave the office. You'll see what I mean when you get here. Okay. Also, alles sehr gruselig. Es scheint also jetzt dann doch auf die Dame rauszulaufen, die wir bereits kennengelernt haben. Scheint also doch irgendwie Dreck am Stecken zu haben. Also das hier ist aber echt gemein, ne? So schlimm sind wir auch nicht.
Kampf den Maschinen, ne? Das kann man damit eigentlich gut umschreiben hier. So, mal rein hier in das Gebäude. So, der Typ ist immer noch am Schlafen. Natürlich, warum auch nicht, ne? Warum auch nicht? Ich dachte, die Tür wäre auf. Ist doch bestimmt hier drin, oder? Ist da nicht umsonst ein Raum mit Kamera? Where is Agatha? A very good question. When you left, I came inside to take her statement, but there was no one here. Kurt showed up soon after. We've been looking for the lady ever since, but she's vanished into thin air. She couldn't have left the office without us seeing her, though. We must find her. New evidence suggests that she is the murderer. Murderer. Once again, let's just check every corner. Okay. She couldn't just disappear. How do we know that the missing lady is the one who did this? A secret button hidden in the desk. This is getting more interesting. As long as it's not red, I think... The case of the mysterious disappearance solved. Now all we have to do is open that door. It looks like she used a computer. Ach, Kinder, ey, hier immer dieses Technik. Erst brauchst du Technik dieses, dann brauchst du Technik jenes. So, wir haben Technik Level 3 und sind damit sehr zufrieden. Ja, okay, dann brauchen wir jetzt irgendwo den Key. Wenn ich es nicht hacken kann, Code finden oder hacken. Ja, kann ich. Der Code. Ach, jetzt ist der Computer frei. A message here says there is a panic room in this office. There is also an access code. Panic room, 9584. Magnavolt. This page guy didn't like to let anyone in. At least the hide and seek game is over. Also 9584. Selber eingeben. Open sesame. Ah, sure. Keep reminding me of the delicious sesame delete sprinkle already. burger buns we haven't eaten yet. Ah ja. Agatha Crane, you are under arrest for the murder of Simon Page. It was just removing an obstacle. You have the right to remain silent. I had the right to do it. He didn't even realize that by blackmailing him, I proved that I'll do anything for the job. What else would you want from a political strategist? You have the right to an attorney. This is my attorney. I wasn't born to end up in jail. I was born for great things, and only I decide my fate. You committed a crime. You should suffer the consequence. We'll see. Unpredictable little things. Again, it's frustrating when they ruin even the best schedule. Everything will go according to plan for the next several decades. Okay, lady, show's over. You're coming with us. I hope they throw away the key. Because of your cold-blooded murder, I'll have to reheat my burgers. So, lass uns nochmal kurz hier die belastenden Dokumente, Falschgeld. So, hier ist noch die Kiste. Dann Ziele kriegen wir auch noch. So. Omni-Verbindungen, perfekt. Sind immer gut, die kann man überall gebrauchen. Okay, gut. Dann würde ich sagen, machen wir hier das nächste Mal weiter. Der Fall ist geklärt und wir werden auf die Straße zurückkehren, dort erstmal noch nach weiteren Strafmandaten suchen, die Nebenmissionen lösen, dann die Hauptmission, also der Klassiker. Und lasst mal gerade gucken, wir haben auch noch die Lage stinkt und wer hat Simon Page, das dürfte jetzt gleich vorbei sein. Genau, also das wird hier das nächste sein, was wir tun. Währenddessen suchen wir natürlich immer wieder nach Themen, ne? Verstöße finden. Uns fehlt noch einer übrigens nur. Krass, also sind nur 3 diesmal. Und ja, die Nebenaufträge schauen wir uns dann auch an. Wir sehen uns im nächsten Teil. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis dahin, euer Kentrigo. Ciao, ciao.